Katar baut de facto aktuell gerade die größte Schiffsflotte der Welt, also im Bereich LNG, um Flüssigerdgas zu transportieren mit über 20 Milliarden Dollar Volumen. Um vielleicht das auch hier mal kurz einschätzen zu können, was diese 2 Millionen Kubik Gas pro Jahr ausmachen. Deutschland verbraucht ca. 90 Millionen pro Jahr und wir bekommen im Jahr 2026 2 Millionen. Wir brauchen jetzt 90, wir bekommen im Jahr 2026 2 Millionen. Das reicht der deutschen Wirtschaft, dem deutschen Gesamtverbrauch, Wirtschaft und Privat, ca. 14 Tage.